It's impressive that you managed to survive this long. So, grüß dich zurück bei Generation Zero. Wir machen uns jetzt wieder auf den Weg. Und zwar, ich hab uns die Hauptmission markiert. Over and out. Wieder mal in der Nacht. Ja, was soll ich da sagen? Ich würde gern öfters am Tag spielen, aber irgendwie mag die Tagfunktion das Spiel nicht. Egal. Und zwar, schau her, ganz kurz. Wir haben jetzt da eigentlich nur mehr da her, diesen Bunker, ich glaub, dass da ein Bunker ist, bin mir nicht ganz sicher. Dann da rüber, da erfahren wir was zum Resistance Update, was gekommen ist. Dann portieren wir uns da wieder zurück und laufen da rüber zu Gemeinsam Stark, zu dieser Nebenmission. Und dann weiter zurück auf den Hauptmissionsstrang, wo die Sonne untergeht. Genau. Und ich werd jetzt einfach ein bissel Gas geben. BZW, ich werd jetzt da, wenn ich net vergiss, einen Schnitt machen und euch dann dazu holen, wenn's was Neues gibt. Bis gleich. So, kurz war die Freude des Nichts-Erwartens. Da vorne ist wieder was. Aber ich glaub, das ist nur ein Hund. Warte, schauen wir gleich mal. Ja, Hunde. Ist egal. Ist ja mittlerweile für unsere alte Lady da, ich nenne diese Waffe die alte Lady, ja auch kein Problem. Cool. Du gehst keine 13 Schritt und dann geht's schon wieder los. Brauchen wir alles nicht. Hat das irgendeine Bewandtnis? Nein. Ist logisch, ich beeil mich, dass ich weiterkomm, weißt? Ich möcht unbedingt in ein neues Gebiet, was ich noch nicht kenn. Und na mit. Ah, das haben wir alles schon auseinandergenommen. Nein, brauchen wir nicht. Weiter geht's. Jetzt bin ich schon wieder draußen. Ich weiß nicht, was da los ist. Naja. Auf jeden Fall geht's jetzt wieder ab in den nächsten Bunker. Und vor allem haben wir einen Fertigkeitenpunkt zu vergeben. Nö, aber bald. Bald. Und dann werden wir uns Nachladetempo. Na, im zweiten Rang vor Wissbegierde, Komponentenschaden. Okay. Und da noch ein bissel. Das werden wir komplett durchmachen. Da interessiert mich eigentlich eh nix. Auf das möchte ich mich spezialisieren und dann sehen wir eh weiter. Passt. Weiter geht's. Da waren wir auch schon. Da kommen wir jetzt zum nächsten Bunker. Ja. Da spazieren wir gleich auf. Ich weiß nicht, ich glaub, ich hab heute, naja, ja, sicher mal 5 Stunden sicher, machen wir 4 Stunden sicher aufgenommen. Ja. Bingo. Ja, die halten aber aa was aus, die Hund, ha? Hochexplosives Mehr-Dingsbums-Geschoss. Ich weiß aber net, was das macht oder in was für Waffen dass das einikommt. Ah, du Mistsau. Wo is er denn? Passt, die brauchen mer dringendst. Notfallsignalfackel, selbstklebend. Ja, die werden mer sicher noch brauchen. Oh oh. Braucht mer net. Korporal Elliotts handschriftliche Notiz. Einer der Soldaten im entsandten Team begann dies zu schreiben, schaffte es aber nicht bis zum Ende. Das Entfernen der Maschine behob die Störung nur für ein paar Sekunden. Doch dann war sie wieder da. Vielleicht wird sie von den anderen Masten überlagert. Mit Hilfe von Eingreiftruppen könnten wir die anderen Masten halten. Aber mit unserer verkrüppelten Kommunikation ist es fast un... Okay. Ich würde mal behaupten, hier ist etwas schrecklich schiefgelaufen. Dieser Synthesizer-Sound oder dieser Synth-Pop da im Hintergrund, der is irgendwie voll geil. Wart einmal kurz. Na, net Inventar-Log. Verstörender Acker. Okay. Das muss jetzt da irgendwo sein, oder? Ja. Drei Maschinen. Ja, aber wo sind's? Ist da hinten. Okidoki. Wart amal. Irgendwas passt jetzt an der Mission net. Wurscht, wir starten nochmal da umi. Da is was. Weißt, wenn's wenigstens wieder mal Tag war, war's ja noch angenehmer. Zwirn. Brauchen wir noch. Da. Nehmen wir mal mit, is ja wurscht. Nein, hätt ma jetzt eigentlich net braucht. Nehmen, nehmen. Fertig. Du hast trotzdem mitgenommen. Spiel, du bist mir aa nimmer wurscht. Ja, Sorken, aber wo find ich da drei Tiere? Drei Tiere, halt drei Maschinen. Jetzt scheiß dich net an, Alter! So, jetzt werden wir ein bissel Gas geben wieder, gell? Nehmen wir mal mit. Automatgewehr 4. Ja, aber wo is der blöde Punkt? Das is ein schlechtes Omen, oder was? Will mir das Spiel sagen, du sollst nicht spielen. Mal mit. Kann er sich halten. Der Wappler. Erstes kann er sich halten, der Wappler. Geiles Geräusch. Ja, aber der Bunker da, der leuchtet net auf. Nö. Is der Sorken da überhaupt irgendwo? Der Socke? Log. Ja, Ackerlandregion, Sorgen für Wühlmaus. Okay, ja. Geh mal da her. Ich hab keine Ahnung, wo der Bunker is. So, zum Thema, ich brauch Ömi. Erst, wie lang brauchst denn du? So lang wie ich halt brauch erst. Folge jetzt einfach mal dem Symbol da. Hä? Wo is der Bunker, bitte? Keine Ahnung, weißt was? Wir gehen einfach weiter. Ich verscheiß da jetzt net unnötig Zeit, das interessiert mich net. Ach so. In der Ackerlandregion. Na, sag das doch gleich. Nein. Weißt, du kannst ja Backseat Gaming veranstalten, weil ich so blöd bin und nix find oder net gscheit schau, dann tust das net. Aus. Geil. Gut, wir laufen jetzt da das Stückl entlang obi. Dann sollten uns jetzt noch einige Hunde begegnen. Und dann kommen wir schon zum ersten, ich glaub, dass das das erste Stückle fürs Resistance Update is. Er will schmusen. Ich hoff, der is net zu feicht beim Zungenküssen. Nimmer. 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 Röntgensichtgerät. Nimmer mit. Jetzt bleib ich da am. Log, Fertigkeiten. Wissbegierde. Das haben wir jetzt voll, jetzt kriegen wir 100 %. Das heißt, noch schneller leveln. Weil ich glaub, wir werden später so viel Probleme kriegen, dass wir sich gar nicht mehr auskennen werden. Ich sag es. Aber warte mal. Oh Gott. Z. Jemand im Außenposten Esu Dungan hat eine Übertragung in Morsezeichen empfangen und hastig transkribiert. 19. Dezember 1989. Der Krieg ist verloren, die Hoffnung nicht. Region mit drei Inseln, die nördlichste davon. Wo die Sonne sinkt, wo das Land endet. Wir sind 23, momentan sicher. Arzt. Nieder mit den Blechdosen aus dem Weltall. Die Wahrheit ist hier, Onkel Kalle, Freddy und Janek. Ja, genau. Jetzt fängt der Spaß an. Und da hinten ist nämlich ein Unterschlupf. Oh Gott. Braucht ma net. Klebstoff nemmen ma mit. Na komm. Nemmen ma mit. Nemmen ma aa mit. Nemmen ma aa mit. Sehr gut, da ist ein Unterschlupf. Bitteschön. Vertragsgüterstation, die brauchen ma. Die halten ma uns einmal ein bissel. Textil, die können ma gleich abliefern. Ah, geil, dass ich wenigstens wieder ein bissel Gewicht hab, weißt? Beziehungsweise, dass ich wieder ein bissel an Platz hab. Wegen mehr hab ich den Schas eigentlich eh net gemacht. Gut. Ja, es hilft nix. Wir müssen sowieso weiterkämpfen. Wir kämpfen und kämpfen und kämpfen. Ja? Also bitte nicht böse sein, wenn wir heute ganz was Attraktives machen. Was höchst Phänomenales. Was Episches. Also nein, heutzutage heißt es ja Epic. Epic ist mir lieber. Also, da müssen wir auf die Brücke. Kruzifix, warum komm ich mit der Maus so weit auf? Die kleine Maus schießt gut, gell? Irre geil weiternehmen. So, Hamster. Boah! Das hab ich bis heut noch nie verstanden. Ich weiß es nicht, ist das ein Bug? Das hab ich auf der PS4 schon gehabt. Oh je. Was sin dort Tiere? Oder sin dort Viecher? Keine Ahnung, was mi da sieht. Keine Ahnung. Mei. Schaut eh scheiße aus. Ich bin jetzt aa net grad unbedingt der größte Hobby-Mode-Fetischist, gell? Ja, gar net sein. Soll da irgendwas mein Interesse wecken? I don't know. Ich will's ja gar net wissen. Brauchen wir nicht. Wir schlagen uns so aa gut durch mit unserer alten Lady. Und vor allem, ich muss wieder mal ein Spiel komplett durchspielen. Weißt du, wie lang das schon her ist, wo ich einmal ein Spiel durchgespielt hab? Das ist ja in Das ist ja in Worte kaum zu fassen. Mesker, Mesker, Karo, keine Ahnung. Aber was wollt ihr jetzt da? Mir ein bissel heilen. Irgendwas hat mich im Visier, aber ich weiß nicht was. Suche im Lager nach Überlebenden. Nö. Immer mit der Ruhe. Jawohl. Oder auch in de Ruhe liegt de Klaft. Ah, in de Ruhe liegt die Klaft. So heißt's. Perfekt. Ich glaub, die Schweden haben, diese Schweden da haben ein bissel so einen Notfallfackel-Fetisch. Ich will mit euch jetzt endlich mal ins andere weiterkommen, weißt? In neue Gebiete, die wir erforschen wollen. Was? Erforschen? Fühlt sich eher an wie ein Billigsdorfer Sexualkundepraktikum. Ja, so in der Art kann man das dann schon sagen. Da oben gibt's nix mehr. Da kannst selber uffischauen, wann du willst. Gibt's hier noch en Sammelgegenstand, der interessiert mich aber eh net. Mich interessiert weiterkommen, weiterkommen. Muss weitergehen. So. Was da is. Aufprallwiderstand. Was hat's denn gegeben? Hühnerfleisch mit Erdäpfelpüree und Leberstück. Okay. Passt. Lecker. So, dann. A, B, C, D, E, F, G, H, I, J, K, L, M, N, O, P, Q, R, S, T, V, W, X, Y, Z. Ja, ich will jetzt ein bissel Gas geben, ich will einfach nur weiterkommen jetzt. Nur, wenn ich noch wisse, wo reingegangen is. Und auch hier stellt sich die astrologische Frage: Wie schnell ist es gegangen? Zu schnell. Ja? Bitteschön, haben wir schon. Dankeschön. Weiterschön, bitteschön. So. Das nehmen wir mit. Bitteschön. Was? Bitteschön. Dankeschön. Gern geschehen. Und auf Wiederschauen. Hui! Muss ich. Wow, sprich mit dem Überlebenden in Mascarpone. Ja, eh okej. Ja, eh okej. Jäkta mig inte. Du måste vara en av de nya. Om ingen nämnt det än, jag heter Kalle. Ta en walkie-talkie. Freddy förklarar resten. Vänta. Var är Freddy? Var är alla? Allt jag minns är att jag slår i huvudet. Åh, herregud. Stället är helt förstört. Det ligger en gammal fornborg ute i åkermarkerna. Jag är inte i skick att resa så långt. Kan du snälla hjälpa mig? Finde die Fluchtburg Mullvadsberget in der Ackerland-Region. Gut, da sind wir fertig. Ja. Hat aber en ordentlichen Bomber gemacht. Hammer brauchen wir keinen. Först måste jag veta om min brorson eller om några av de andra tog sig härifrån med livet i behåll. Jag vet att vi precis träffats, men i den här världen är det människor mot utomjordingar. Så jag litar på dig och du litar på mig, okej? Aha. Okay, gut. Wir porten uns jetzt da Richtung Kirche. M wie Karte. Schnellreise. So, da. Zurück. Wir werden es aber trotzdem. Na, wir müssen das machen. Bleibt nix anderes über. Warte mal, wo ist das jetzt gegangen? War das da? Da, glaub ich. Genau. Da müssen mer eina. Hammer da was kriegt? Na, hammer da was kriegt? Ja. Schau her. Und zwar. Oh, oh. Na, der passt. Ja. Nein, ich Trottel hab die falsche verwertet. Na sicher, aber die. Da. Ich glaub, ich hab jetzt grad Scheiße gebaut. Weißt was, das brauchen mer ja auch alles. Da. Das ghalten mer uns, das ghalten mer uns. Somit. Geht's jetzt einzig und alleine. Daher. Diese Nebenmission, die müssen mer jetzt als nächstes machen. Dann geht's ab. Hierher. Ins Ackerland. Genau, so werden mer's machen. Gut. Und Abflug. Ach Gott, da wär richtig geil, wenn mir Charaktere ins Ohr hauchen. Da waren mer, da hammer den Orn besiegt. Den anderen Rivalen, den Wolf oder was, wie der geheißen hat. Wart einmal, ich bewaffne mich jetzt einmal ganz unkonventionell. Jetzt nemm ich mal kurz das Fernglas in die Hand. Und dann mal die Situation auschecken. Hund, Hund, Hund. Nächster Unterschlupf. Drei Hunde oder vier hab ich jetzt gezählt. Da unten is nix. Okay. Irgendwas stimmt ja da net. Wie kann mich der verschnupfte Orchelkas jetzt gesehen haben? Ah, und ich werd von hinten angeschoben. Geil. Na gut. Ich glaub, wir werden später müssen, wenn das jetzt so weitergeht, wir müssen nochmal eins aufidran, den Schwierigkeitsgrad, weil das ist mir dann doch schon ein bissel zu leicht. Weil ich fang ja für normal immer auf leicht an und arbeite mich dann auf, du weißt. Dübig. Dübig. Dann Sie der Herr Ude oder der Herr Üti Dübig, so heißt's. Oh Gott. Ich hab aber noch keinen einzigen Dings gesehen. Tank oder Harvester. Schade. Aber vielleicht kommen's da in der anderen Region. Brauchen wir alles nicht. Nötigenfalls können wir's da liegen lassen, das spawnt uns eh nicht davon. Naja, nehmen wir's. Wurscht. Feuerwerk. Wer's braucht, ich nicht. Ich hab das irgendwas gehört. Aber wie heißt's so schön, Einbildung ist auch ne Bildung. Die frisst wie Nuggets. Was? Wichtige allgemeine. Aha, Stufe 3 abgeschlossen. Oh. Herrlich. Warte mal, 11? Was? Das verarschen? Nein. Da eine tun, eine tun, eine tun. Den nehmen wir. So eine kleine Lebensversicherung. Holz, das können wir immer brauchen. Lesen. Tagebuch einer Überlebenden. Oh Gott. Das Tagebuch enthält nur einen einzigen Eintrag. Anita Sjögren. Ich war noch nie die gefühlsduselige Tagebuchschreiberin. Aber Zeiten wie diesen lassen wohl niemanden kalt. Selbst Roland hat es geschafft, eine dieser fliegenden Maschinen auszuschalten. Das Üben mit den Dosen war also nicht umsonst. Björn hat versprochen, dass er vor Sonnenuntergang mit seinem Boot wieder am Pier sein würde. Er ist heute Morgen los. Ich weiß nicht, ob das ein gutes oder ein schlechtes Zeichen ist. Persönliche Anmerkungen. Niedrig halten, in hohem Gras laufen, immer nach Deckung suchen, offene Gebiete meiden, keine Geräusche machen, nicht rennen, wenn sie in der Nähe sind. Am besten nur nachts unterwegs sein. Weitere Beobachtungen morgen. Okay. Das heißt, die gute Anita hat's nicht geschafft. Gut, Mappe. Wir müssen zur Mappe. Was tut er? Net Nora Saltholmen, du sollst da her. Reise. Okay. Jetzt da. Dann ma nochmal ummagazinieren, schau her. Wird der net umsonst mitgenommen. Einen Platz zuweisen. Wir haben die auf drei einmal. Auf zwei. Genau. Und der Raketenwerfer ist jetzt wirklich die aller-, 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 allerletzte Alternative. Gut. Karte. Das ist aber kein systemrelevanter Punkt, wir werden da hergehen. Ich glaub nämlich, dass es dort a Dings ist. Ein Unterschlupf. Oh, schad, das kannst du wieder net lesen. Kurzen Augenblick. Nein, haben wir. Oh, bald ist es soweit. Jetzt geht's hoffentlich bald einmal los und weiter. Mit Eiter, wenn er schreit, da. Sieben. Ein Jäger und ein Hund. Ich schau nur schnell a kleine Runde. Dort aus dem Wald kommen sie her. Ich muss dir sagen, es weihnacht schwer. Nur in die Knie. Achso, da wär alles weg da, also wurscht.